Ich hab bei dieser depperter Hosen geschossen. Los dann. Is er hie? So, oder? Guck mal. Da bin ich scheinbar der andere Depp mit dem Raketenwerfer zerschossen. Geht um mich. Ja, so, kann er mit dem gehen. Schon unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Ja, Sir. In Bewegung. Wo jetzt? Da hinten? So, dann saus ich jetzt mitten durch. Um mich da. Im Dauerlauf. Da mein ich, komm ich nie um mich. Aber da hinten, gell? Hat mich zerbrödelt. Geh da durch, ja? So, da durch. Die Damen, die Herren. Jemand daheim? Wo sagt dann? Wo die Fahrzeuge kommen? Mittendrin war er da, gell? Da is er schun, aus dem Nichts. En posición. Ya llegué. Der steht jetzt da hinten irgendwo. Mister Brown, der ist genau hinter dir. Feuerschutz, Roger. Wo sagt dann? Hat sich versteckt, die dumme Sau. Ja, da is er. Und der MG-Schütze, is der daheim, oder? Schon abgetreten. Also, der schlaft schon. Da is er ruhig, oder? Muss er mal sein. Formiere mich neu. Kann ja nicht immer so weitergehen. Komm, in den Tunnel. Bevor es wieder nach hinten losgeht. Erreichen Sie das Waffenlager. Wie schaut's aus, fahrt das mit, oder wie? Aha. Ja, passt, gell? Ich tät mer über die 10 fahren. Waffenlager. 250 Meter. So, lieber Gott. Kann ich auch pusten? Okay. Ja, mit der Panzerfaust. So ein Grobian. Bin unterwegs. Soll der Brown dazwischenhalten? Guck mal, er springt da rum. Freispringer. In Position. Schon unterwegs. Kommen Sie wieder. Im Grunde hätt der Panzer grad oben reinhalten müssen. War der Zauber vorbei gewesen. Scheiße. Eine durch. Ja, Sir. In Bewegung. Komm, Moment, easy. Hubschrauber neutralisieren, ja, das ist auch noch. Ich bin hier. Bin unterwegs. Die Helikopter abonnierten. Warte mal. Ein Raketenwerfer hätt ich dabei, gell? Ich bin hier. In Position, in Bereitschaft. Was sagt er? Haben wir Feinde? Wärmequelle. Pass auf, Herr Doktor Helikopter, wie schaut's denn aus? Bumm, Feuer frei. Sitzt der? Das ist nicht gut. Gar nicht gut. Wo ist der? Wir halten nicht mehr lange durch. So, jetzt hab ich zwar den einen runnergeschossen, aber wie schieß ich den zweiten runner? Ich hab nur einen Schuss gehabt, ist das dein Ernst? Der hat auch einen. Warte mal. Der Kirkland. Kann den runnerschießen, oder wie? Negativ. Darauf kann ich nicht schießen. Geh mal wieder da. In Position, in Bereitschaft. Der Kirkland, der Misunto steht ein bissel schlecht. Kann blöd ankommen. Bin unterwegs. In Position. Nein, Mann, geh nicht da. Verstanden. Da draußen hagelt's. Nicht in Position. Scheiße, Mann. Wie schieß ich den runner? Krieg ich einen Raketenwerfer? Habt ihr was dabei? Scheiße, nix dabei. Ja, der Misunto, ich steh ein bissel auf dem Schlauch. Hol ich schon so, aber wenn's geht. Da fliegt noch einer. Wobei, er qualmt jo. Die Mann geht ja so. Hoi, my brother, da bleiben. Kannst dich grad ein bissel da hinziehen. Oh, lieber Gott. Packt ein schweres Geschütz aus. Wo ist er denn? Da staubt er rum. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Gibt er auf? Dicke. Du, so mit dem Granatenwerfer. Beziehungsweise Raketenwerfer, krieg ich den? Dicke. Der hat auf X, ah, nix. Scheiße. Ich schwören kann, ich kann die Ausrüstung austauschen. Wo ist er? Ja gut, bring mich um. Hey Mitchell, brauchen Sie meine Männer noch? Mit Mühe und Not. Wird Zeit, dass Sie wieder richtige Arbeit bekommen. So weit muss ich, wo ich denn hin? Warte schon. Das war's noch nicht. Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Waffenlager, 150 Meter. Bumm, da müssen wir hin. In Position, in Bereitschaft. Ich bin hier. Halte die Position. Neu formieren, verstanden. Da bin ich gesperrt, oder? Das hat, wir können wieder scheitern. Schön, dito, ha? Möchtegern-Rambo. Die hat ihn nicht erschossen. Mit näher. Ja, bei mir schaut aus, als ist da, oder was? Pass auf, der Mister Brown. Also, da ist er. Gegner entdeckt. Gegner? Wo? So, jetzt sind wir bei Hangar A1. Und das ist das Waffenlager, kann das sein?